Chile, ein unglaubliches Land. Die kosmopolitische Stadt Santiago de Chile oder wunderschöne Orte wie San Pedro de Atacama sind nur einige Beispiele der Vielfalt Chiles. Chile verwundert und rührt, eine Reise, die man nie vergessen wird. Für die Stadtliebhaber ist Santiago de Chile die ideale Stadt. Großartige Aussichten, kleine Märkte und lebendige Straßen, wo die Tradition sich mit dem Chile des 21. Jahrhunderts einigt. Chile ist ein Land voller Leben. Für die Naturliebhaber die Lagunas Altiplanicas, Valles de la Luna und de la Muerte, Valle del Arcoiris, Salar de Atacama sind einige der Orte, die dich verwundern werden. Chile ist ein Land für alle. Seine vielfältige Küche ein Reiz für Gummits und sein Kulturerbe eine Freude für Wissbegierige. Chile ist für dich, für uns alle. www.hansd.de